Grüß dich. Schön, dass du da bist. Ich freue mich, dass du mir in dieser sternenklaren Nacht ein klein wenig Gesellschaft leistest. Ich möchte dir jetzt mal ein bisschen darüber erzählen, wie du mit Geduld, Gefühl und Leichtigkeit dein Leben gestalten kannst. Du kennst doch sicherlich dieses Gefühl der Ungeduld, wenn es dir in bestimmten Situationen einfach nicht schnell genug gehen kann, oder? Dein Verstand sagt dir, dass es schneller gehen soll und fängt dann an, dir Vorschläge zu machen, wie du etwas beschleunigen kannst. Das verursacht Stress und der Druck, etwas tun zu wollen, steigt immer mehr. Also fängst du an, die Vorschläge umzusetzen, auch wenn du nicht sicher bist, ob es dir was bringt. Meine Erfahrung hat hier gezeigt, dass es in den meisten Fällen keinen Sinn macht, auf seinen Verstand zu hören. Ich war beispielsweise schon 5-mal in der gleichen Situation und mein Verstand hat mir jedes Mal immer wieder die gleichen Vorschläge als Lösung vorgeschlagen. Immer wieder war da diese Stimme, die zu mir gesagt hat, du musst dies tun, du musst das tun. Und jedes Mal waren sofort die schlimmsten Bilder in meinem Kopf. Das klassische Worst-Case-Szenario, also das Schlimmste, was überhaupt passieren könnte. Und diese Bilder haben Angst und Panik in mir ausgelöst. Und genau diese Angst und Panik hat dafür gesorgt, dass ich wieder wie blöd losgelegt habe und genau die gleichen Dinge tat wie sonst auch. Ich bin schon 5-mal damit gescheitert und trotzdem habe ich es ein 6. Mal auf die gleiche Art getan. Kennst du das? Und was passiert, wenn du einfach nicht kapierst, dass du so nicht weiterkommst? Dein Körper bremst dich aus, indem du krank wirst oder vielleicht einen Unfall hast. Das kann ein Bänderriss sein, ein gebrochener Zeh, das Knie oder der Rücken. Wenn du dann erst recht in totale Panik verfällst und versuchst, mit Gewalt die Heilung zu beschleunigen, dann hast du etwas nicht verstanden. Denn nichts passiert ohne Grund. Nur erkennen wir meistens nicht den Grund, da wir zu sehr in unserem begrenzten 3D-Verstand gefangen sind. Wenn du dich mal aus dem ganzen Gewirr herauslösen würdest und die Situation mal aus einer höheren Position betrachtest, wird dir nämlich sofort klar, worum es geht. Dein Leben bremst dich aus, weil du auf dem falschen Weg bist. Wenn du immer und immer wieder vor großen Hindernissen und Schwierigkeiten stehst und nicht weiterkommst, dann will dir das Universum eigentlich nur sagen, hey mein Freund, das ist der falsche Weg. Mach es doch mal anders. Wenn du aber nicht zuhörst oder es nicht verstehst, beziehungsweise die Bedeutung erkennst, schickt dir das Universum noch größere Probleme und Hindernisse. Und wenn du dann trotzdem immer noch auf die gleiche Weise weitermachst, kommt eben die Notbremse und du wirst erstmal flachgelegt, damit du Zeit zum Nachdenken hast. Jetzt wirst du dich vermutlich fragen, wie soll ich denn weitermachen? Ich weiß es doch nicht. Doch genau darum geht es ja. Dein Verstand kann die Lösung nicht wissen. Es gibt Millionen Lösungsmöglichkeiten. Dein Verstand kennt davon aber nur eine Handvoll, weil er nicht mehr gelernt hat. Wenn du in einem Computer nur vorwärts, rückwärts, links und rechts eingibst, dann kann er eine Lösung nur innerhalb dieser Parameter finden. Die Option rauf und runter kennt er ja nicht, obwohl sie da sind. Du bist aber kein Computer, sondern ein Mensch. Du hast ein Unterbewusstsein und dein Unterbewusstsein hat Zugang zu allen Parametern. Das bedeutet, es hat bereits eine Lösung für dich. Wenn du dich öffnest und mit einem guten Gefühl in dein Inneres hineinhörst, wirst du diesen Zugang finden und die Lösung wird dir einfallen. Es gibt eine göttliche Ordnung.
Du kannst es auch Fluss des Lebens nennen. Alles in deinem Leben findet in diesem Augenblick statt, also jetzt. Es gibt nur diesen gegenwärtigen Moment, der sich stetig wandelt und verändert. Nur in diesem Augenblick spielt sich dein Leben ab. Nur dort kannst du agieren und reagieren. Alles andere sind nur Gedanken in deinem Kopf, die sich um die Zukunft oder die Vergangenheit drehen. Je mehr du dich in diesen Augenblick der Gegenwart hineinbegibst und ihn mit all deinen Sinnen wahrnimmst, desto besser wird deine Intuition. Geh also mal raus aus dem Verstand und hinein in das Gefühl. Versuche mal, den gegenwärtigen Augenblick nicht nur mit deinem Verstand zu interpretieren oder zu beschreiben, sondern öffne dich, geh komplett in die Wahrnehmung und fühle diesen Moment. Je bewusster du diesen Augenblick wahrnimmst, also je tiefer du eintauchst, desto größer wird deine Intuition werden. Wenn du beispielsweise mal einen Waldspaziergang machst, kannst du die Aura der Bäume spüren, ihr Wesen wahrnehmen und vielleicht sogar Antworten auf deine Fragen von ihnen bekommen. Deine Intuition wird dir zeigen, welche Schritte du tun sollst, um den für dich besten Weg zu finden. Deshalb höre bei wichtigen Entscheidungen immer auf dein Gefühl und nicht auf deinen Verstand. Wie bereits erwähnt, fließt das Leben gleichmäßig dahin, wie ein Fluss. Wenn du schneller vorankommen willst, als der Fluss fließt, musst du schwimmen oder rudern. Das ist anstrengend. Wenn du mal in eine andere Richtung willst, als der Fluss fließt, wird es erst recht anstrengend. Dabei genügt es, sich einfach der Strömung des Flusses hinzugeben und zu warten, welche Möglichkeiten als nächstes auf dich zufließen. Es genügen ganz leichte Schwimmbewegungen, um kleine Kurskorrekturen zu machen, und schon kommt dein Ziel mit Leichtigkeit zu dir. Kurz gesagt, wenn ein Weg schwer ist und voller Hindernisse, dann ist es der falsche Weg. Wenn es leicht ist und fast von alleine ganz harmonisch läuft, bist du auf dem richtigen Weg. Die dümmsten Glaubenssätze, die du haben kannst, sind: Das Leben ist hart und schwer. Oder: Wenn du etwas erreichen willst, dann musst du hart dafür arbeiten. Wenn du sowas tatsächlich glaubst, dann kann es ja in deinem Leben nicht leicht werden. Löse dich bitte von diesen dämlichen Glaubenssätzen und ersetze sie beispielsweise durch: Das Leben ist leicht und einfach. Oder: Wenn es nicht einfach ist, ist es einfach nichts. Manchmal ist es das Beste, einfach mal alles loszulassen und abzuwarten, welche Chancen dir dein Leben als nächstes bringt. Alles, was du dazu brauchst, sind 3 Dinge: Offenheit, Geduld und Vertrauen. Dafür wirst du aber belohnt mit einem Leben voller Harmonie, Freude und Leichtigkeit. Und jetzt wünsche ich dir viel Erfolg und viel Freude beim Erschaffen deines neuen, leichten Lebens.